Georg Herwig Die Liebe ist ein Edelstein Die Liebe ist ein Edelstein. Sie brennt ja aus, sie brennt ja ein Und kann sich nicht verzehren. Sie brennt, solang noch Himmelslicht In eines Menschen Augsich bricht, Um drin sich zu verklären. Die Liebe hat der Sterne Macht, Kreist siegend über Tod und Nacht, Kein Sturm, der sie vertriebe, Und blitzt der Hass die Welt entlang. Sie wandelt sicher den alten Gang Hoch über den Wolken. Die Liebe